Voll genial. Hallihallo. Wir sind 500. Finde ich geil. Deshalb schön, dass ihr alle dabei seid. Aber eigentlich off-topic. Nochmal hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Und zwar geht es diesmal um die KTM/Touratech Koffer, die man sich einfach an sein KTM-Motorrad oder Motorrad jeglicher Wahl draufhauen kann. Ich bilde mir ein, so links 40, rechts 30 Liter. Knapp gerne hier drunter geschrieben. Und zwar, wie sind die Koffer so? Ich habe mir wieder die Innentaschen besorgt. Genau, gerne auch die passenden Links in der Videobeschreibung. War auch nicht so easy, diese zu finden. Und ja, ich habe mich gefragt, sind die Original Touratech Innentaschen wirklich ihr Geld wert? Verdammt, haben wir echt gedacht. Für die Ducati Innentaschen habe ich echt 120 € bezahlt, dafür, dass es einfach nur Stoff ist und man nicht den Koffer zahlen muss. Aber ja, es ist das Geld wert. Ich habe sie damals für 80 wieder verkaufen können. Traum. Und bei KTM dasselbe. Die Touratech Taschen kosten, glaube ich, ein 100er, also 100 €. Aber ja, sind das Geld auch wert. Aber dazu ein anderes Video. Von wegen, Koffer sind toll, Innentaschen sind perfekt. Du kannst sie, was echt geil ist, du musst nichts falten, du hast keine komischen Kanten. Also sowohl bei den KTM Originalkoffern von der 1290 Super Adventure S oder R oder auch bei Ducati. Du hattest quasi einfach eine gewisse Kantenführung, damit der Original Plastik-Hartschalenkoffer irgendwie stylischer wirkt wahrscheinlich und aerodynamischer ist. Und dadurch war es immer ein bisschen schwer, die auch zu befestigen. Das Geile bei den Koffern, du kannst einfach diesen Sack 1:1 reinheben, rechteckige Basis, hoch, du schiebst es rein, das steckt, du siehst auch zu Hause gleich passt's. Auch keine komischen Socken, die du in irgendwelche Ecken stecken musst. Das passt, wirklich toll. Es gibt auch ein großes Manko, was mir keiner gesagt hätte und was meine Kaufentscheidung wahrscheinlich beeinflusst hätte. Und zwar die Aerodynamik. Ich kann jetzt tatsächlich keine 50 km/h mehr fahren, wenn diese Koffer drauf sind. Und einfach mal kurz was bei der Jacke richten oder so die Hände vom Lenker geben, weil tatsächlich das ganze Motorrad anfängt zu wobbeln. Bedeutet, für mich als Laie, ich habe das schon mal kurz, hatte in München Süd angemerkt und habe sofort die Antwort bekommen, hey, in der Gebrauchsanweisung steht, man muss immer beide Hände am Lenker halten. Und ich habe mir gedacht, Junge, ihr seid echt nett, danke dafür. Aber ich dachte mir, interessiert mich doch einen Scheiß. Ich fahre so lange Motorrad, ich fahre so lange Zweirad. Egal, jeder von uns hat Momente, wo du irgendwas richtest, wo du beide Hände vom Lenker weggibst. Sei es das Halstuch festziehen, genau, sei es vielleicht irgendwelche Lüftungsschlitze bei der Tourenjacke zu öffnen. Genau, ganz normale, vernünftige Sachen. Heißt nicht, dass ich jetzt kilometerweit freihändig fahren wollte. Und wenn dann innerhalb von 5 Sekunden das Lenkrad so ausschlägt, also ich habe schon mal die Frage bekommen, was ist Wobbeln? Für mich ist Wobbeln dieser Begriff einer Unwuchtheit irgendwo oder einer Unrundheit. Das mit dem Unwucht ist eine andere Geschichte. Dementsprechend eiert quasi das Vorderrad, der Lenker bewegt sich vor, zurück, vor, zurück, vor, zurück. Was man auch oft sieht bei Superbikes, wenn kein Lenkungsdämpfer installiert ist. Und dann schlägt das quasi aus. Solange du in diesem einfachen Fall den Lenker hältst, ist alles cool. Und solange es hier einfach ausschlägt und du den Lenker noch packen kannst, ist alles cool. Aber definitiv für mich wieder mal so ein Faktor, wo ich eigentlich sage, Sicherheit geht vor. Und es macht überhaupt gar keinen Spaß. Und ich würde sagen, wenn man die Koffer nicht braucht, kauft sie euch nicht. Kauft die Original Hartschalenkoffer, weil die sind auch wie bei der Ducati damals, die sind einfach so ein bisschen locker gelagert. Das heißt, die können ein bisschen sich bewegen und dadurch gleichen sie das wahrscheinlich aus im Wind und zwingen nicht das Bike in eine gewisse Richtung zu gehen, sondern der Koffer kann sich halt ein bisschen bewegen und dadurch bleibt das Bike an sich dann stabil. Die Sonne ist hinter mir, aber ich glaube, die GoPro kriegt das noch hin. Die Frage, wie schlimm ist es auf einer Skala von 1 bis 10? Ja, wahrscheinlich eine 6. Im Sinne von, man kann sich nicht 100% verlassen, dass es immer passiert. Manchmal fährst du halt 50. Ich habe wirklich festgestellt, natürlich macht es einen Unterschied, ist der Koffer leer, sind die Koffer beladen, sitzt auch die Freundin hinten drauf. Ist jetzt kein Witz, es geht nicht um die, ist die Beladung der Koffer gleich, ist es quasi 50-50 aufgeteilt, passt das vom Volumen, hast du einfach anständig Koffer gepackt? Nee, also auch wenn die Koffer leer sind, passiert das ganz gleichermaßen. Ich bilde mir ein, wenn mehr Gewicht auf dem Hinterrad ist, passiert es weniger im Sinne von die Freundin und das Ding ist vollgeladen. Manchmal fährst du irgendwie ganz entspannt, zeigst der Freundin irgendwas rechts,
und in den 3 Sekunden, wo du den Lenker losgelassen hast, fängt das Ding an zu wobbeln und du denkst dir, willst du nicht erleben. Ja, deshalb, also es ist wirklich schwer, aber ja, man hätte sich das Ganze von vornherein wahrscheinlich überlegen können. Ich habe tatsächlich auch noch nie irgendwas darüber gehört, aber klar, schaut euch das Motorrad an. Dann hast du links einen Riesenklopper, rechts einen Riesenklopper, einfach eine rechteckige Kiste quasi dran geschraubt. Die ist fix und starr verschraubt. Natürlich senkt das die Aerodynamik. Und das Ding ist jetzt halt nicht, also mit den Kreiselkräften und alles, umso schneller du fährst, in der Regel umso stabiler wird das Ding. Dementsprechend, also wenn du langsamer fährst, würde ich sagen, passiert es häufiger. Aber das ist alles rein Guessing. Ich würde sagen, in einer normalen Fahrt passiert es einfach immer, wenn du mit den Koffern unterwegs bist. Das ist halt wirklich uncool. Und ja, das war es auch schon. Dementsprechend, ich finde die Koffer super geil. Wieso habe ich sie gekauft? Ich habe es echt schade gefunden bei den Plastikkoffern, wenn du das Moped irgendwie Offroad hinlegst und dann hat es hier Krasse drauf. Ich finde authentischer für ein Super Adventure Enduro Bike. Big Enduro Bike. Passen auf jeden Fall Alukoffer. Der Vorteil ist, du hast noch mehr Platz. Was ziemlich cool ist, weil wir eigentlich immer zu zweit fahren, wenn wir große Touren machen. Das Feld, also wenn sie liegt, hat einfach einen Alukoffer, einen Kratzer, eine Delle oder was auch immer. Ist, finde ich, authentischer als ein Plastikkoffer. Das sind für mich subjektiv persönliche Entscheidungsgründe, warum ich mich dafür entschieden habe. Und ich finde den Look einfach geiler. Diese beiden schwarzen Touradech KTM-Koffer sehen einfach bombengeil aus auf dem Bike, finde ich. Und auf jeden Fall deutlich geiler als die Standardkoffer. Ja, krieg schon wieder einen Krampf in der rechten Hand. Aber für dich, Robert, immer nur von einer Hand. Ja, so sieht das aus. Ansonsten, wenn ihr noch irgendwelche Details zu den Koffern haben wollt oder irgendwie allgemein die Funktionsweise erklärt, man kann die Koffer irgendwie hinten mit Klettverschluss öffnen, vorne. Es ist oben verankert durch so ein kleines Schnürchen. Du kannst den Deckel ganz abmachen. Genau, ein kleines Manko gibt es bei mir auch noch, aber ich bin mir sicher, das kann man lösen. Aber auch schade, wenn es aus der Fabrik so kommt. Oben ist einfach so ein Gummigriff mit 2 Schrauben befestigt, also eigentlich mehr eine Schnur mit einem Haltegummi. Wenn es stark regnet, tropft es aber durch das Wasser rinnt entlang des Schraubengewindes und tropft dann in den Koffer. Ist jetzt nicht so, dass man sich Sorgen machen müsste, aber ist trotzdem scheiße, wenn du drinnen Lacke hast. Also wenn du 3 Stunden durch volles Gewitter fährst, hast du vielleicht drinnen ein Stamperl oder 2 Stamperl, 20, 40 Zell, so ungefähr von der Menge. Aber ja, wenn du jetzt einfach aus Pech oben auf deinen Laptop liegen hast oder dein Akku-Pack oder deine Drohne und das ist irgendwie nicht eingepackt und das rinnt genau da rein, wäre das ungünstig. Aber ja, deshalb auch diese Touratech Innentaschen, die haben quasi einen Deckel drauf und die sind an sich auch wasserabweisend. Das heißt, maximal hast du dann aktuell wir dort oben eine Lacke oder es rinnt halt vorbei, dann ist unten eine Lacke, alles halb so schlimm. Aber halt trotzdem finde ich wichtig zu wissen, wichtig zu fixen. Ich habe es noch nicht gefixt, deshalb das Kritikalitätslevel ist relativ gering. Aber ja, trotzdem ein bisschen doof. Aber auch alles off-topic. Also wenn ihr mehr über die Koffer wissen wollt oder ein allgemeines Review-Video einfach der Koffer, wo ich sie auch ein bisschen vorstelle, schreibt es gerne in die Kommentare. Ich finde ansonsten, sie sind geil. Aber klingt ganz blöd, aber werde ich sie behalten? Kann ich damit leben? Will ich diese Einschränkung? Bin ich mir noch ein bisschen im Ungewissen. Derweil habe ich auf jeden Fall damit leben gelernt. Und wir kommen gerade zurück aus der Dolomiten. Heute werde ich die Koffer wieder abmachen. Genau, für mich ist eher, wenn du mal irgendwie gemütlich alleine im Stadtverkehr fährst. Und genau, du fährst einfach schnell los. So wie jetzt hat 25 Grad Sonnenschein. Du machst halt von deiner Jacke alle Art von Reißverschlüsse auf während dem Fahren. Dann ist es halt schon deutlich uncool, wenn du nicht safe geradeaus fahren kannst. Äußerst uncool. Passt. Das war's in diesem Sinne. Mal zwischendurch ein kleines Video. Ich werde heute beim Spazierengehen noch einiges hier abfilmen. Deshalb, die kommen jetzt einfach wieder raus. Ich war auf Urlaub in den Dolomiten in den letzten 2 Wochen. Mehr wandern als Moped fahren. Trotzdem auch täglich Moped gefahren. Da gibt es auch noch ein kleines Video. Bis bald. Haltet die Ohren steif. Immer gute Fahrt. Tschüss. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst ein Like und ein Abo da. Jetzt auf jeden Fall. Servus.